Hoi zusammen, da ist Crown Cletus oder der Chris. Hoffe, es geht euch gut, hoffentlich alles klar. Ich war gestern um 12 Uhr ready gewesen. Leider war das Game nicht ready gewesen. Irgendetwas ist einfach nicht gegangen und dann habe ich noch bis um 1:30 rumprobiert, zwischendurch noch ein bisschen Need for Speed gezockt, was noch einigermaßen Spass hat gemacht zum Glück, aber dann bin ich ziemlich frustig pennen leider, weil es hat sich herausgestellt, dass ich den ganzen Download, den ich vorausgeladen habe, habe müssen löschen und dann hat meine PlayStation 4 über Nacht noch einmal 45 GB dürfen runterladen. Und wie ihr jetzt seht, der Multiplayer ist endlich verfügbar. Falls ich jemals wieder ein Call of Duty kaufe, wird es auch einfach eine Disk-Version sein, die ich vermutlich bei World of Games bestelle. Weil jetzt bin ich eigentlich endlich ein bisschen verarscht worden hier mit dem digitalen Zeug. Naja, whatever. Sorry, noch ein bisschen Krott im Hals. Und ja, starten wir auch gerade hier in diesen Multiplayer. Ein bisschen kann ich mich noch an die Beta erinnern. Es ist auch schon jetzt gerade ein Moment her, im August war es. Aber jetzt schauen wir noch mal schnell von diesen Spezialisten. Der mit dem Glitch hat mir noch gut gefallen, wo ein bisschen zurückspulen konnte. Und dann er hier ist eher schön mit dem Overdrive, wo man ein bisschen schneller wird. Ja, doch eh eigentlich kein Blassen. Nehmen wir doch einfach den. Und schnell noch schauen, dass ich hier den Ton deaktiviere. Nicht, dass es ein Echo gibt. So. Ja, legen wir doch gleich los. Und zwar würde ich gerne einfach mal ein Game finden. Bonus ist was? Haha, geil. Schön, dass es Gun Game wieder gibt. Und Nuketown hat es ja auch gegeben für die Vorbesteller. Habt ihr sicher auch schon Videos gesehen, wenn es noch interessiert. Sieht ganz geil aus, finde ich. Wirklich extrem stylisch gemacht. Richtig farblich, viel hervorstechende, intensive Farben und nicht so ein grün, grau, braunes Gematsch, wie es halt auch gibt. Genug getextet. Free for All habe ich mir jetzt nicht unbedingt dafür. Aber so ein gutes altes Domination geht, glaube ich, schon in Ordnung. Da mein Charakter ist so ziemlich der Roboman, he? Vor allem seine Arme, Strupp. Das Match zum Glück, sondern es geht wirklich darum, einen Spieler in der Nähe zu finden, um eine möglichst gute Antwortzeit zu haben. Finde ich positiv. Ja, let's roll. Oh geil, zieht euch rein! Zieht euch rein! Das sind die Texturen ja wohl noch nicht sauber geladen. Oh, sieht leid aus. Oder vielleicht muss es auch so sein. Hey, und da unten hat es ja auch ultra den Glitch. Ist es abgefahren, zum Glück. Jesus Gott. Hat sogar noch einen verwünscht. Uiuiui, ui, doch ein bisschen in die Knie und so. Hey, nein. Ist echt meine Playstation am Arsch, oder was geht da ab? Zieht euch das rein da oben. Vielleicht muss es auch so sein. Hoffentlich aber auch nicht. Hey, nein, ich sehe nicht einmal, was ich mache. Ist ja wohl ein ganz geiler Start. Ja. Easy. Ui, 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 ui. Der hat schön durchgeschossen da, der Freddy. Wow, that's fucking sad. Aber ja, was willst du? Ja, ich muss dann auch nochmal neu starten, oder? Sieht schon noch fresh aus, du das. Hey nein, zieht nicht rein. Hui, sauber geblendet. Gratuliere. Ui, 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 ui. Weißt du, jetzt komme ich ja durch eine Rakete. Da kann ich wenigstens ein bisschen im Team helfen und das elende UAV abschießen, wenn ich es da noch einmal sehe. Die campen sich da innen schön einen ab im B. Hey, nein, ich kotze jetzt grad. Zieht euch das mal rein. So, ziehen wir hier einfach mal schnell durch. Ohne. Ist geil, hey, wenn du das nächste Mal beim Back reinlaufst und ein paar schwebende Gipfel siehst, dann weisst du, du bist vielleicht noch am Träumen. Also, Overdrive ist ready, das ist doch cool. Komm, wir probieren es doch jetzt einfach mal hier mit dem an. Ich meine, was kann ich schon mehr als nachher meine Playstation starten? Hey, nein. Wow, ist das Strub? Das habe ich jetzt echt noch nie gesehen. Vielleicht ist auch das Problem, dass sie die ganze Nacht auf Standby ist gelaufen und vielleicht hat er das gerade nicht so gut getan. Ui! Slowed him down. Hey, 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 hey. Ich kann nicht mehr. Ich kann nicht mehr. Dann zieh ich die Reifen rein. Hey. Wow. That's fucking amazing. Yeah, that's really fucking amazing. Oh, look. Schön gerade hier gespawnt, wo das ist abgekratzt. Hey, aber ja, es geht sogar noch ein Zeitchen. Fuck that shit. Sorry Jungs, es ist echt ein bisschen zu verwirrend. Nicht, dass ich jetzt hier unbedingt einen Pro-Score machen will. Aber es ist doch gerade ein bisschen sackig mit dieser Grafik. Achtung, da hockt sicher noch einer. Nein. Hui. Schnell Richtung C schauen. Hui. Hat jetzt schnallt der Gegner nicht so ganz? Oder der, der jetzt wirklich, dass wir ihn überholen? Oh, da war einer gewesen, oder? Oben innen. Oh, der da unten. Yeah! Ein stehender Gegner abkassiert. Schon über das freue ich mich mittlerweile. Oh, da ist doch, kann man nicht durch, hä? Hey, nein, und was soll das da sein? Hui, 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 ei, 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 oh, das ist jetzt von hinten. Ei, ei, ei. Jesus Christ, hey. So sieht es auch in Matrix aus, wenn man nicht sauber angeschlossen ist. So, jetzt versuchen wir nochmal das B zu nehmen. Oh, wo ist Alpha da hinten? Hä? Ui, jetzt habe ich geschossen. Ja, das wäre doch jetzt gerade eine gute Chance gewesen. Team, B, komm, kommt, kommt da, B. Oh, da ist schon eine. Ei, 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 ei. Schön gemacht, Giele. Wirklich schön gemacht. Aha. Aha. That's a kill. Der Schwingi 16. Hat das auch etwas mit seinem Alter zu tun? Ja. Holy fucking shit, was für ein Start. Und jetzt geht in die nächste Migration rein. Yeah. Das Game ist schon easy, wie es sich anfühlt. Das auf jeden Fall. Aber hier die grafischen Glitchen. Hey, vielleicht lade ich es dann noch ein drittes Mal, aber das Game, wieso nicht? Wow, das ist ein Zurich Central International irgendetwas. Und der Hugo Hengst. So. Was sind wir da zu dritt? Ja. Hey, dass es gang noch Leute gibt, die einfach in ihrem Gamertag den Jahrgang drin haben. Das finde ich wirklich noch ein bisschen interessant, um ganz ehrlich zu sein. So, jetzt gebe ich da mal ein bisschen Vollgas. Jawohl, sie sind noch hinten am Spawn. Da hinten vielleicht. Ui, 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 ui. Schön, da hinten vielleicht und dann wirst du von rechts abkassiert. Soldado. Du siehst jetzt nichts. Du siehst jetzt nichts. Und jetzt weiss ich nicht, ob ich doch durchschiessen kann. Ja, irgendwann ist die her, die Granate. Da hat einer hergeschossen. Oh, da innen war er, hä? Ja. Was? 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 Wo habe ich jetzt reingeschossen? Hei, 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 hei. Aha, da war auch noch einer. Ja, ich muss sagen, mit dem Glitchzeug fällt mir das nicht so leicht. Na, jetzt haben sie das B genommen. Shit, da ist einer. Ei! Ei! Das war noch gut mit dem Bogen. Ja, und ich laufe rückwärts rein. Ist immer gut, wenn man etwas lernt. Hey, nein, aber weißt du, es ruckelt und läuft richtig crappy. Und gleich kassiere ich ab und zu einen ab. Hey, aber so sicher nicht. Hey, da rebelt es nur noch. Scheiße, scheiße, scheiße. Oh, scheiße, scheiße, da komme ich. Oi, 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 oi. Irgendwo ist da einer. Aber auch ein Kollege. Hey, nein, ich kotze jetzt gerade wegen diesen Glitchen. Yes. Schön, dass es zwischendurch noch einen kleinen Abschuss gibt. Abzug. Jetzt bin ich gar nicht sicher. Ah, von links die Kollegen, gut. Da kommen die Scheiben. Einer. They're gone. Yeah! Wer es glaubt, ey. Zwei hintereinander abkassiert. Komm, wir kann helfen, Giele. Hey, nein, es ruckelt ohne Ende. Ah, ablicken! Yes. Und sogar eine Drohne. Holy moly. Achtung, die wollen jetzt natürlich wieder reinschießen und das Bravo nehmen. Hä? Ja. Ui, scheiße, das war dumm gewesen. UAV destroyed. Securing Charlie. Da scheint mir irgendwo ein Gegner zu sein. Ei! Sorry, Losing A. das ist gerade ein bisschen leid, hier jetzt, wenn ich campe, aber mit dieser Grafik kannst du ja nicht anders. Schön, merci. Spotter killed. So, komm, Securing jetzt C. nehmen wir hier das C. Losing B. Oh nein, das B ist. Ja. Lockdown. Schönes Hin und Her. Aber jetzt habe ich hier sogar etwas zum Runterlassen. Ja. Securing A. Fast sauber in die Luft gejagt. No effect. Copy that. Ah, das ist von da, wo sie immer aufs B schießen. Ja, das ist noch ein guter Spot. Hostile HCXD. Aber es bringt mir eigentlich nachher nichts, mit dieser kaputten Grafik die Map zu lernen, weil dann sieht es eh wieder anders aus. Losing Charlie. Da kann man gar nicht rein, sorry. Ah, hier geht's aber durch. We lost C. Das B ist ja auch meine, hä? Falls ich zwischendurch ins Mikrofon reinrülpse, sorry. UAV Das ist, weil mir das ganze Geflicker schon nicht so gut reinkommt. Zieht nichts rein, wie das aussieht. Jesus, Mann. Und der andere hockt sich da innen einen ab, oder? Voll, der Eckenfredu. Talon on standby. Jetzt weiss ich nicht genau, was ich hier habe. HCXD deployed. Irgendetwas, das mir nachfliegt oder so. Oh, sorry. Das war ja wohl ein Kollege gewesen. Nein, scheiße. Komm, der Talon soll es richten. Der hat ja schöne Ding. Schöne Farbe. Und vor allem sind wir dort richtig schön dumm zu zweit reingesäckelt. Ja. Da kommt der Freddy mit seiner Knarre. Mal schnell schauen, wie die aussieht. Was ist das jetzt? Ah, das ist irgendwie so ein fliegendes Ding. Aber eigentlich kann ich wohl dem sein Gewehr aufnehmen. Wow. Continue on mission. Ewige Schönheit schon heute. Genau das braucht die Menschheit. Ewige Schönheit. Jetzt weiss ich nicht, ob ich da irgendeinen gesehen habe. Securing Charlie. Mal, da sehe ich einen. Jawohl, schön, die Camper Freddys. Dankeschön. Oh, da wäre der Nächste. Oi, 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 nein, nein, hure Leib verschossen. Ui, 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 das wäre ein Triple gewesen. Also nicht ein direkter Triple, aber immerhin drei hintereinander. Friendly UAV inbound. Nehmen wir auch den noch. Overwatch down. Okay, jetzt. Ui, das war vielleicht der letzte Kill gewesen. Hey, nein, ich hab gekämpft, hä? Gekämpft. Hey, nein, die Glitchen sind ja wohl das Leidigste, hey. Ja, Giele, ich hoffe, dir hat auch ein bisschen Spass gehabt. Also, ich habe mir gut einen abgelacht, offensichtlich. Hoffentlich war die Lautstärke gut gewesen. Und hoffentlich kann ich die Probleme fixen. Weil ich muss jetzt mal meine Playstation runterfahren, neu starten und hoffe, dass das Zeug dann nicht mehr so rumflickert und flackert. Hey. Ganz leid. Aber das Game ist cool. Das Game ist wirklich cool. Hey ja. Bis zum nächsten Video.